Salut, salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute ist es soweit, die 100 Miles Challenge fängt an. Und das bedeutet, wir laufen mit 40 Leuten innerhalb 4 Tagen vom Bundesplatz Bern bis zum Alpenair Frauenfeld. Also 100 Miles fängt jetzt an. Hey Jungs, seid ihr ready, ja? Alter, es wird so geil! Der Simon hat eine prächtige Idee gehabt. Und zwar werden wir jetzt Wette abschließen, wie viele Leute von diesen 40 das tatsächlich ins Ziel kommen, also zum Open Air Frauenfeld. Weißt, ich behaupte, es sind 16. 27. Einfach sind es noch 22. Maximal 10 Leute würden es nicht schaffen. Ich glaube, die Hälfte. Ich sage, es schaffen es einfach 5 Leute nicht. Ich glaube, es schaffen alle. Step one, you catch a opp, make sure you wet one. Step two, never turn right till you left one. Blitz, nickname Yoga, hot Glock stretch. Hure heiß, Mann. Ich kenne keine Grenze, aber ich will Wasser, Mann. Hast du kein Wasser? Doch schon, aber ist leer. I am Jose Mourinho. Alles klar bei dir? Ja, ist super. Der erste ist gut klar, würde ich sagen. You stepping on shots of this tunnel. He Die ersten 20 Kilometer haben wir gemacht. Man spürt es langsam mit den Beinen, aber es ist immer noch easy. Die Gruppe ist noch voll motiviert. Oh ja, jetzt laufen wir echt weiter. Viel anderes bleibt uns gar nicht übrig. Fuck, we Und stay ihr Jungs, wie läuft's? Ja, es läuft. Mittlerweile. Ah, meine huere Füße. Ja, gell, die dreckigen Füße. Wir auch abschneiden. Braucht man nicht, Alter. Also vor allem- Der Füße erfunden hat. Cringe. Alles klar. I ain't tryna wife you. Du hast noch Schuhwerk gewechselt. Ja, das haben müssen. Sporadisch. Wegen? Ich habe die Schuhe von meinem Bruder angezogen. Und die haben sich nicht ganz angepasst. Und der hat so recht schnell eine Blase gegeben. Jetzt läuft der Birkenstock. Chef, aber Chef. Schaffen, schaffen, Häuschen bauen. Wir sind jetzt echt seit 5 Stunden am Laufen. Und wir haben jetzt gerade realisiert, dass wir immer noch 4 Stunden müssen laufen. Nein, ich glaub nicht. Dennis! Vor allem die Sonne Ja, hat die Sonne jetzt anders killt, rein. Also es ist echt 30 Grad Sonne und wir laufen da so eine Hauptstrasse. We be stepping. Hallo, sorry. Ich habe eine Frage. Kann ich schnell meine Wasserflasche bei euch im Garten oder so aufgeben? First you hit is kinda light. Walk him down, call on man, his bitch out since body found. All I Ist der erste alt, meinst Mein Fuß ist Fuck that shit, man. I don't du? Fuß kaputt? About the Für was? Für was? Bruder? Für was? I hear that Ich kann aber eine Dead man. I just put a 50 on his headband. See Wir his sind echt Draco seit 7 Stunden am Laufen und immer noch nicht am Ziel. Digga. Ah, Alter, Mann. Erster Tag, wir sind angekommen auf dem Campingplatz. Nach 40 Kilometern, 8 Stunden Laufen. Jetzt pennt wir hier so Zelt. Und dann morgen geht's weiter. Aber erst mal noch erfrischen und baden hier im Fluss. Also ich muss sagen, wir sind schon recht am Arsch. Ah, der packt offen an. Ja, genau. Guten Morgen. Wir hier und zwar Es ist Tag 2 vom 100 Miles. Wir sind jetzt gerade geweckt worden. Es ist 6:30. Und heute müssen wir wieder 44 Kilometer laufen. Ich sehe aber gar nicht, Alter. Ich mache das super. Toi, toi, toi. Viel Spaß! Und es fühlt sich wirklich so an, als würde man einfach auf Käse laufen. Die Füße, die brennen. Wer ist eigentlich auf diese blöde Idee gekommen? Mit der Noma, Alter. Also Geschmack. Noten. Säuerlich. Nice auch. Schon schmeckt, schmeckt. Alter, nein, das. Geil, Alter. Du schläfst nicht in meinem Zelt. Hier mal Tape. Ich muss auch meine Füße ganz zutapen. Und Blattern sind überall. Meine Füße am Arsch, meine Knie am Arsch, Alles Beine am Arsch. Aber keep going! Wie ist bei dir? Es geht. Es ist fertig lustig, Alter. Wirklich. 100 Miles. Falls jemals das jemand macht. Das ist alles andere als lustig. Es ist einfach ein Kampf. Meine, mental wäre ich ja noch dabei. Es ist nicht, dass ich mental nicht mehr kann. Meine Fuß einfach. Ich habe es so unterschätzt. Nein, ich habe das Gefühl, ich habe mir vielleicht etwas gezerrt oder so. Hey, Tag 3. Matteo, bist du ready für Tag 3? Ja, ich bin ready. Wie geht's euch? Es geht! Wichtig, heute wird 26 Grad. Gräbt euch ein, nehmt es mit und schätzt die Sonne nicht. Noch wichtiger, esset auch wenn ihr keinen Hunger habt. Ich bin ready! Yes, So, es ist Tag 4. Letzter Tag heute, das Frauenfeld wartet auf uns. Aber jetzt sind wir durch, jetzt ist fertig. Fertig, lustig, jetzt schaffen wir es. Ja, für mich ist es schon so. Das war super. Let's go! Wir sind alle fett am Arsch, laufen nicht mehr so schnell. Aber ey, wenn sie muss ich säckeln die letzten 10 Kilometer. Ich will das durchziehen. Es sind jetzt noch 25 Kilometer. Ich weiss ganz ehrlich nicht, ob ich das durchmache. Wie viele Platten hast du? 8, glaube ich. 8 Platten. Ich habe keine Worte mehr. Man geht bis zum Limit und noch darüber hinaus. Wenn du es schaffst, dann schaffst du es, als Frauenfeld gratis reinzugehen. Ich glaube, jeder ist am Bissen, oder? Ah, es killt mein Gelenk komplett. Ah, das ist nicht einmal mehr beißen. Das ist, wenn du, soll ich sagen, das Unterste, das ist immer noch Wille. Du noch etwas sagen für einen Vlog? Ich hoffe, es gibt nachher genug Bier. Jetzt warten wir hier, bis alle da sind. Dann laufen wir alle zusammen noch 3 Kilometer bis zum Festival. Ja? Ja, wir laufen! Die letzten 3 sind die schönsten 3. Schon noch etwas sagen? Hi! Schon noch etwas sagen? Okay, ich will sagen. What's up? So, jetzt laufen wir Richtung Frauenfeld, alle zusammen. Richtig nice! Bier, Bier, Bier! Hey!